So, das nächste Lied is von Paul McCartney. Das heißt Das Original meinst du? Das Original, ja, ja. Aber wir singen jetzt nicht den Original. Das heißt 4, 5 Second. Und die Melodie hat mir dermaßen gut gefallen, dass ich mir gedacht hab, das müsst ma mal spielen. Aber der Text war gar nicht schön. Und drum hab ich einfach den Text umgeschrieben auf Boarisch. Und das Lied hab ich jetzt allen Frauen gewidmet, aber auch den Männern. Aber hauptsächlich Frauen, die im besten Alter sind. So mittendrin. So, ja, wie soll ich sagen? Wir Frauen müssen einfach so viel aushalten und so viel durchmachen, das kann sich ein Mann überhaupt gar nicht vorstellen. Und das darf er auch gar nicht aushalten. Wenn dann so die Wechselgefühle daherkommen, weißt schon, so ab 50 oder auch ein bisschen eher, manchmal schon früher. Also, das kann sich jetzt ein Mann gar nicht vorstellen, was wir alles durchmachen müssen. Und drum hab ich die Melodie jetzt hergenommen und hab einen Text drauf gemacht für uns Frauen. Das soll ja ein Appell sein an die Männer, damit sie uns ein bisschen besser verstehen. Uns Frauen. Vielleicht hilft sowas, gell? So. Also bitte gut zuhören, ihr Männer, gell? Damit ihr in Zukunft ein bisschen besser, mehr Verständnis habt für uns, gell? Das ist ein Therapielied. Ja. Gruppentherapie. Schön? Ja. Gut. Ich hab schon wieder so ein depperts Gefühl. Und mir wird so zart. Kann nimmer denken, ich bin so müd. Wann hört das mal auf? Wechselgefühle schleichen sich ein. Wechselgefühle, muss das jetzt sein? Ich brauch 4, 5, 6 Gramm Hormone, dann war ich nicht allweil so hin. Denn als Frau in der Menopause wirst nicht ernst genommen von die Männer. Das Gefühl hab nicht grad ich. Mir rinnt der Schweiß aus Knackowi. Und ich hab wieder kein Deo dabei. Bin so empfindlich, hab einen roten Kopf. Ich glaub, mein Schädel zerreißt sich jetzt gleich. Wechselgefühle schleichen sich ein. Oh mei, oh mei. Wechselgefühle, muss das jetzt sein? Ich brauch 4, 5, 6 Gramm Hormone, dann war ich nicht allweil so hin. Denn als Frau in der Menopause wirst nicht ernst genommen von die Männer. Das Gefühl hab nicht grad ich. Ich kann schon wieder nicht schlafen heut Nacht. Stundenlang lieg ich schon wach. Wenn man die Hitzen doch irgendwie anzapfen kannt, dann spart man sich die Solaranlag auf dem Dach. Mir rinnt schon wieder das Knackowi. Das kenn ich auch. Und mir hungert schon wieder so. Ach, so ein Scheiß. Für die Nerven brauch ich jetzt ein Schokolad. Ist das ein Kreuz? Wegen des Nerven braucht man schon. Wechselgefühle schleichen sich ein. Oh mei, oh mei, Wechselgefühle, muss das jetzt sein? Mir ist, als wenn ich 4, 5 5, 6 halbe. Drunge hätt, so fertig bin ich. Und als Frau in der Menopause werst net ernst gnomme von die Männer, hab ich's Gefühl, gheer noch lang net zum alten Eisen. Wir sind stark und nehmen's, wie's ist. Wenn wir durch sind mit der Menopause, ja, dann werds ihr uns nimmer erkennen. Mir is, als würd ich 4, 5, 6 halbe. Drunge hätt, so fertig bin ich. Wenn wir durch sind mit der Menopause, ja, dann werds ihr uns nimmer erkennen. Ja, dann geht's aufwärts. Ja, das ist fein.